Das Abenteuer geht weiter hier in Twin Drake City, der siebten Arena-Stadt, liebe Freunde. Ja, schön, schön, schön. Unsere Frage ist natürlich immer noch, wie geht's jetzt mit uns weiter? Denn Twin Drake City, siebte Arena, ist schön und gut, aber stark genug für die siebte Arena sind wir, glaube ich, noch nicht. Mal kurz schauen. Nee, das sieht eher. Naja, wir können es vielleicht schon schaffen, aber könnte noch ein bisschen sehr knapp werden. War aber sonst im Team so? Also ist mal das aktuell so: Wasser, Boden Unlicht, Psycho, Elektro, Kampfstahl, Feuergeist ist gar nicht mal so schlecht. Laterra, unser neues Teammitglied. Man könnte wir auch schon bereits weiterentwickeln. Was jetzt momentan noch? Ja, aus Gründen deswegen, weil ich noch irgendwelche Bilder für die Thumbnails und so brauche künftig. Und deswegen kommt es sehr später. So, wir haben kurz etwas überlegt und zwar möchte ich jetzt gerne mal Viridium fangen. Das Pflanze-Kampf-Pokémon, das uns hier irgendwo auf dieser Route hier auf uns wartet. 1. August. Ja, 1. August, hey Freunde, und deswegen 1. August, bevor ich es wieder vergesse. 1. August ist Schweizer Nationalfeiertag, genau, und deswegen wird diese Folge hier auf Schweizerdeutsch sein. Also dann in 3, 2, 1. So, ja, weiter geht's da auf Schweizerdeutsch bei Pokémon Weiss 2 oder Weiss 2, ich kann auf Schweizerdeutsch beides sagen. Spielt keine Rolle, wir haben hier Viridium, das, ich sag jetzt mal Kack-Pokémon, ich quatsch, halt einfach das legendäres Pokémon, wo wir uns entscheiden, wie werden wir das am besten fangen. Also, Viridium, haben wir bereits gesagt, Pflanze Stahl vom Typ her, das ist in Ordnung. Nehme ich jetzt mal Flash an vorderster Stelle. Laterra ist ja für Geist, das heißt, auch wenn ich da mit Pflanze Stahl komme, Pflanze Stahl, Quatsch, Pflanze Kampf, dann macht das überhaupt nichts. Den Pflanzenattacke macht sowieso kaum etwas bei unserem Laterra. Und Kampfattacke, ganz ehrlich, die machen gar keinen Schaden. Da ist halt der Vorteil bei so Geist-Pokémon, wa? So, jetzt sagen sie aber Flash zum Schwächen bzw. Paralysieren und los geht's. Was? Kikriki! Nee, Quatsch. Hier, ja, wie immer. Es Viridium erscheint und wünscht allen Schweizer einen frohen Nationalviertel. Genau, also dann. Oh, die Musik immer. So, Donnerwelle müsste eigentlich lange, wa? So, der macht keinen Wank mehr, das freut mich umso mehr. Jetzt muss ich mal schnell, ja, wieso eigentlich nicht? Warte, wir können jetzt mal testen. Wie viel Schaden macht wohl ein Eishieb? Sind nicht eigentlich schon gerechnet? Autsch! Das tut doch weh! So. Ich kann noch nicht mehr. Hilfe. Was denkt jetzt, wäre es denn gewesen? Na, ja, zahlt's mir heim. So, Eisi macht schon ziemlich viel Schaden. Donnerschlag müsste weniger machen, oder ist er nicht gerade weg? Ah, ich weiß es nicht, ich weiß es nicht, ich riskier's. No risk, no fun. Sag ich das einfach Schweizerdeutsch? Keine Ahnung. So, das sieht schon mal sehr schlecht aus. Er hat den Gigasauger nicht ganz vergessen. Der hure Cheater, na warte. Nein, wieso denn? Ups. Das lief gerade ganz mies. Du, du, du. Straße entlang gelaufen und verschwunden. Kacke, Mist, die nächste. So, wir machen nochmal neu starten. Das wäre, glaube ich, der da. Mann, wieso habe ich dort keinen Save-Stick gemacht? Wäre viel einfacher gewesen. Ach ja. So, komm mit der. Komm, komm, komm. Habe ich doch echt noch aus Versehen erledigt gehabt, das gibt's ja einfach nicht. So, weiter bitte. Nein, nicht freischalten. Gut, danke. Es ist Winter. Am 1. August. Winter. Ja. Glaube ich natürlich sofort. Es Viridium erscheint und schon wieder wünscht es uns allen, ja, halt alles Gute, ist auch egal. So. Nein, ach, Trottel. Ich kurz verklickt gehabt, obwohl ich vertippt war. Oh oh. Wow. Ja, nee, ist klar. Flash, bitte schnell, bitte schnell. Danke, Flash. Und tschüss, Flash. Kacke. Ja, ich weiß, ist nicht ganz schön gewesen, aber was willst du machen? Schwächen muss ich es noch. Hab ich so nicht. Nimm halt Auron. Du machst es so, oder? Du machst es schon, Kumpel, Kumpel, Kumpel. Vorher ist bloß nicht mehr viel Attacke. 1,7 ist nachher weg. Obwohl Auron, der hat gar nicht so hoch. Ich riskier's. Nicht kaputt machen, nicht kaputt machen, nicht kaputt machen! Wow! Aber Trottel. Nein, ist ein Stahltyp. Und weg. Das ging schnell. Ja, das ist super Entscheidung, Michael. Glückwunsch. Scheibenkleister. Egal. Wir machen da weiter und zwar mit dem Hyperball. Wir haben da 40 Stück davon. So, Mondstein, Flüg und Sieg und Flüg und Sieg und das funktioniert jetzt nicht so gut. So, keine Wirkung, umso besser. Jetzt nochmal, komm schon. Mondstein! Flieg und Sieg! Einmal, zweimal, dreimal. Ja, ist ja irgendwie klar gewesen, oder? Mann, oh Mann, oh Mann. Komm schon, Viridium. Du bist super geschwächt, das ist super. Du willst zu uns kommen, ich spür's doch im kleinen Zechen. Okay, so zum kleinen Zechen. Der ist mir gerade abgehalten, oder wie kann ich das sonst interpretieren, die Fehlentscheidung? Fehlinterpretation natürlich. 10 Stunden später. Langsam geht das Teil auf die Nerven. Du, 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 du. Ja, mein Gott, Heimzahlung ist doch normale Attacke, die wirkt sowieso nie. Ja, Geister sind so cool. Du. Die Musik, ey. So, ich bin noch paralysiert, wunderprächtig. Jetzt kommst du also langsam, müsste ich. Finsterball ist nicht Nacht, heisst Gott also nicht. Timeball ist noch zu früh davon, Meisterball, ich spinne doch nicht. Und Heilball, Flutball, Flutball hätte ich am Anfang müssen machen. Bringt sowieso nicht bei Legendären. Da wäre jetzt wirklich reines Glück gewesen, wenn ich den mit Flutball am Anfang gefangen hätte. So, komm, Schreiberball, das schaffst du schon. Einmal. Ah, immerhin. Rechte Hand, fehlgeschlagen. Nur die linke Hand. Ja, schon gut. So, komm jetzt. Viridium, ich will dich fangen. Wir wollen dich fangen. So viel dazu. Ich paralysiere, kann nicht angreifen. Mann, oh Mann, oh Mann. Und Fail! Ach du Klinge hat auch keine Wirkung. Ja, es wirkt doch nichts, außer du würdest Gigasauger machen. Doch das fände ich jetzt sehr fies. Bitte mach's nicht. Bitte, bitte, bitte. Nein! Das gibt's ja nicht. Und er macht tatsächlich den scheiß Gigasauger. Jetzt sehen wir mehr, als ich eigentlich will. Wieso zieht er mir so viel ab? Ja, aber doch 4 Pokémon. Klar ist mein Spezialverteidigung nicht so hoch, das ist mir schon klar, aber dass sein Spezialangriff so hoch wäre, wäre jetzt auch komplett etwas Neues. Ach ja, Mondstein, Flüg und Sieg und so. Ja, flüg doch mal und sieg doch endlich auch mal. Wieso gewünscht denn du nicht? Eigentlich müsste ich wirklich sagen, Mondstein, flüg und gewinn, aber das klingt so bescheuert. Da komm schon echt noch Zustände über. Laterra macht keinen Scheiß, gell? Ich brauch dich noch. Du bist doch da mein Perfekter, zum da halt so spezielle Pokémon fangen. Ein spezieller Köder. Einmal. Warte! Ja, ich hasse dich auch. Gigasauger. Nein, da geht's nicht. Wenn sich wieder erholt, da kommst du doch Krisen über. Hey, das ist toll, so von Anfang an schwächen, schön. Mit Laterra könnte ein kleines Problem geben. Hey, was machen wir mit dir, Laterra? Du musst angreifen. Wenn du nochmal austauschen, so ehrlich, geht sowieso nicht, ich bin bereits paralysiert. Begrenzt wäre sowieso fehl. Funkenflug ist vermutlich gerade weg. Das Sprüche fliegt ihm vermutlich gerade weg. Und Spukball. Ich weiß nicht, wie hoch seine. Na, ich muss riskieren. Bitte, bitte überlebst. Ja, da ist perfekt. Oh, scheiße, Spezialverteidigung. Ah, Mann, ich kann es nicht wieder riskieren, das ist gemein. Du bist gemein. Du bist ein gemeines Pokémon. So, jetzt kommst du langsam mal. Wir wollen dich fangen. Du, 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 du. Keine Chance, ich glaube, ich habe es langsam mal verkackt. Ach ja, wir haben da noch ein bisschen schwächen. Psian hat eine Rückkehr, wa? Aber ist mal da wieder zu stark. Wir müssen riskieren, wir müssen riskieren. Hallo, da bin ich. Ja, salut Psiana, wie geht's dir so? Du nimmst mal eine Rückkehr da, weil der Rest bin ich nicht ganz so sicher. Ne! Ey, Alter! Huh, hast du gemeint, jetzt sechs um uns geschehen. So, Hyperball, komm schon! Mondstein, Flüge und Gewinn! Etwas bescheuert. Einmal! Ah, einmal ist keinmal. Nein. Psiana, überlebt bitte. Und wir die Umlaut endlich mal fangen. Nein, er will einfach nicht. Ich habe selten so ein störres Pokémon erlebt, sogar den legendären nicht. Mann. Jetzt komm endlich mal, hey, sonst gehst du mir auf den Geist. Geist, das wär's. Hey, ja. Das auch nervt langsam ab. Voll uns auslachen. Und ah! Da könntest du dich ja wirklich aufregen, vor allem mit der Musik, die ist ja so blöd. Du, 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 du. Oh Mann. Was soll denn da? Weißt du, für ein Pokémon? Bleib einfach mal drin. Bitte, bitte, bitte. Einmal, zweimal, dreimal. Ja, wir haben's gefangen, Viridium. Ah, ich sage immer, bitte, bitte, das bringt's doch immer. Cool. Viridium, das Wiese-Pokémon. Bitte was? Pflanzenkampf, 2 Meter groß, Gewicht 200 Kilo. Bei 2 Meter jetzt ein bisschen Übergewicht. Legenden zufolge täuscht seine Gegner mit, warte mal, Schweizerdeutsch. Legenden zufolge täuscht seine Gegner mit flinken Bewegungen und beschützt so die Pokémon. Du, du, du. Möchten wieder einen Spitznamen geben? Nein, Legendäre gibt prinzipiell keinen Spitznamen. Weil sie schon einzigartig sind. Du, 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 du. Irgendwie logisch, oder so? Da hätten wir jetzt, geil. Gut, wir haben es gefangen, das heisst, wir können jetzt mal auf die nächste Route gehen, oder? Weil Twin City gibt es nicht mehr sehr viel. Das meiste, was da im Twin City noch kommt, wird dann vor allem von der Story her sein, da kommt ja erst, oder passiert erst, sobald wir den Arena-Orden haben. Und das ist, ja. Das kann noch dauern. So, weitermachen bitte schön. Ja, danke schön. Okay, Mann, dann nehmen Sie meinen Hobhut. Du, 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 du. Vielen Dank, Mann, ich bin der Top-Fee. Top, dann kommst du bald wieder. Ja, vielleicht schon. Gut, sollen wir einen PC schalten? Und Let's Plays machen. Du, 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 du. So, wie Hart. Schon der Harzwesen. Cool. So, jetzt habe ich da Viridium, Kobalium, fehlt noch eins. Das ist ein. Überleg grad. Das andere ist, glaube ich, Gesteinkampf. Oder ist mal so etwas gewesen? Okay. Das dritte im Bunde. Jetzt müssen die. Gut, Beetle werden wir. Nein, wir können es eigentlich im nächsten Mal gebrauchen, wa? Im nächsten Fight. Verdammt, was macht mit Beetle? Was mache ich mit dir? Mann, Matrifol. Ich würde gerne noch ein bisschen andere Pokémon trainieren, weil das ist ein bisschen langweilig da. Das heisst, wir Latera raus. Weil der kommt ja später. Kommt jetzt im Zug. Du, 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 du. Flash brauche ich nachher noch für den Arena-Kampf. Kommt jetzt einmal kurz raus. Zack. Abigato könnte man eventuell noch trainieren. Auron würde ich eigentlich am liebsten noch Level 48 trainieren, aber vor der Arena wird das wohl kaum passieren. Weil dann sollte er ja eigentlich mal die verdammte Schieße Aurasphäre lernen, wa? Ja, komm, Siana. Ah. Du. Ich mal zuerst mit der Pokémon nicht nehmen. Pion sowieso nicht. Ich meine, ist schön und gut, aber ja, komm, wieso eigentlich nicht? Wieso eigentlich nicht? Tun wir mal das ganze Team austauschen. Und tun mal den Rest ein bisschen trainieren. Also nicht das ganze Team, aber schon ziemlich viel. So, Psianana raus. Nehme ich jetzt, komm, Rabigator gerade auch, also wenn schon, dann schon. Obwohl, ja, komm. Nein, Rabigator nicht, weil der ist noch ziemlich frisch, merke ich gerade. Der hat doch erst gerade entwickelt. Außerdem, wenn irgendwie da, wenn wir mal starke Gegner haben und so, ich meine, jetzt nehmen wir gerade, ich sage jetzt mal, die Luschi so unserem Team mit und ja, wenn wir halt mal auf starke Gegner treffen, wobei Pywin ist nicht gerade schwach, also ist Level 39, also geht ja schon, oder? So, nehmen wir noch Glotzi mit. Den kann man immer brauchen. Gut. Wunderbar. Moment mal schnell, ich habe noch etwas vergessen. Laterra, dieses Item. Das brauche ich nämlich. Und zwar, ich glaube, das gebe ich Matrifol. So. Matrifol, also sprich ein Beetle, unser Beetle da. Wir sollen jetzt echt trainieren. Ne, wir es mal versuchen, wa? Vielleicht lernt er noch ein paar coole Attacken. So, das Item nehmen, dann gebe ich ein neues. Und zwar Glücksei für mehr Erfahrungspunkte. Das ist doch geil zum Trainieren. So, also dann, los geht's auf die nächste Route. Du. Da in Twin Drake City. Oh yeah. Neue Abenteuer hier auf, Entschuldigung, schon wieder Hochdeutsch. Neue Abenteuer da auf Route 9. Mit dem, ja, fast neuen Team war. Du. Hawkeye, Pyron, Beetle, Rabigator, Shelby und Glotzi. Ja, das wird so cool, ich spür's im kleinen Finger. Du. Wieso eigentlich klein, wieso nicht groß? Ah ja, ich muss ja gar nicht komplizieren drum. Was? Es gibt auf. Also mit den Mitmachern, sonst gibt's also auf 12? Oh man, wenn doch erst 10 Uhr morgen. Der Rufbold, der Dylan, der Zurkeks. Ja. Ich will den Keks, den Keks. Boah, 43. Das ist unlich Kampf. Ich will was testen. Macht mehr Schaden, als ich gedacht hätte. Ja, das senkt doch nur meine Initiative. Du. Genau das ich gemeint, hey. Weil wir Käfer-Pokémon sind vom Typ her, macht das nicht viel Schaden. Da können wir viel Schaden machen. Ja. Mann, das war doof gewesen. Ja, ich weiß. Es tut mir leid, wobei eigentlich gar nicht, aber scheiß drauf. Ah, ich war nur ein Test gewesen, so. Wo leider voll in die Hose ist, Mann. Wieso geht denn alles immer in die Hose? Du. Das ist doch voll eklig. Nein, nicht Turmkrieg, ich bin schon wahnsinnig. Wow. Ja, nee, ist klar. So, ich muss schneller sein, wa? Eoas. Und tschüss. Ja, Mann. Boah, noch 500 EP bekommen. Ja, Hawkeye, du bist doch ein bisschen die Schande der Nation, wa? Also bist du ein bisschen, naja. Scham vielleicht nicht gerade, aber bist einfach ein bisschen am Arsch, wie es aussieht. Du. War noch heute anzufangen? Also wegen der Werte und so. Ja, das stimmt. Kaufhaus auf der Route 9, da gehen wir hin. Aber erst in der ersten Folge, jetzt haben wir dann einen Doppelkampf. Der Pokémon, erst, glaub, Matrifol, zweiter Stelle dann, Matrifol grad Spietel, dann Rabigator. Ja, geht schon. Toll. Also ich kämpfe gegen den auf dem Motorrad, auf dem TÜV halt. Ja, TÜV, Motorrad, das gleiche bei uns. Und der andere kämpft gegen den Pokéball oder was? Wow, weißt du, was passiert, wenn sich zwei Buben gegen einen verbündet? Das tönt doch crazy. Eine Herausforderung von Rabauke, Bob und Rob. Oh mein Gott. Das ist ein starkes Team. Bedrohung Rabigato wirkt. Oh. Das sieht nicht gut aus. Das sieht scheiße aus. Ich wäre zwar voll im Vorteil, so mit Käferbissen, Rasierplatte. Ich könnte. Ah. Den Stein könnte ich von beiden weghauen. Wo mal mach's grad anders. Puh. Bin ich bescheuert. Dann nehme ich mal. Ja, wieso eigentlich nicht? Ja, versuchen wir etwas Neues. Oh Mann. Ob das gut geht, ich weiß es nicht. Schutzschild, die können wir nicht machen. Haha. Tschüss. Und ich hau ab. Er macht einen Klauenwetzer, das finde ich gar nicht cool. So, Beetle, ja, ich weiß, du bist super drauf und so, du willst gerne kämpfen, aber es ist eine Nummer zu groß für dich. Was haben wir da? Wir haben das Piondragi, was ein bisschen scheisse ist, wir haben Thunder. Ah. Ja doch, ist Chaos. Pyron! Boom! Pyrons Legendär-Pokémon! Ja, das ziehen wir ganz schön rein, wa? Oh. Alter, der Bau! Okay, Piondragi ist mir gerade ein bisschen egal, weil der tut sowieso nur seinen Angriff und seine Genauigkeit stärken. Der andere, der muss weg. Der andere muss weg. Flamme von Piondragi, ja, kann ich sowieso viel schnell. Und dann macht. Was mache ich Rabigato? Ich meine, da ist. Und ich Boden, ich brauche da Kampfattacke. Verdammt, ich habe gar keine dabei. Steinhagel bringt doch auch nichts. Egal. Ja, bringt nicht gerade viel. Aber Piondragi ist die vorweg. Ah, tschüss. Hab mich gefreut. Und Beetle erreicht Level 32. Also echt die Hand? Nö. Ist das etwas nicht so ein Scheiß? Vor allem für unsere Situation. Und das sieht mies aus. Pyrin, kannst du irgendwie abhauen? Nö, kannst du nicht. Gut. Mach mal Trick 17. Okay, bei dir machen so Attacke gar nicht. Und du machst auch mal Schaufler. Ja, liebe Zuschauer, das ist halt strategisches Handeln. Genau, hat keine Wirkung. Er hat genau gewusst, was auf mich abzielt hat. Ich habe es genau gewusst. Hey. So, ich hau mal ab, für den Fall, dass er irgendwie etwas geplant hat. Oh. Schmerzen. Nein! Ah, ich kann gerade nicht fliegen. Ich weiß, du hast wollen davon fliegen. Du. Beetle, wir riskieren es nochmal, wa? Alles klar, was? Käferbiss, Rasierblatt, Käferbiss muss stärker sein. Und dann hoffen wir, dass mein Rabigator auch nicht gerade so. Ach, verdammt, das geht gar nicht. Nein, mach es anders, mach es anders. Nochmal Schutzschild. Und dann kann er da Dampfwalze einsetzen. Ist doch ein bisschen mühsames Training, ich gebe es gern zu, aber es funktioniert ja. Initiative sinkt, sehr schön. Beetle beschützt sich selbst, so als machst du jetzt, jetzt haben wir das Problem. Jetzt haben wir das Problem, er ist noch nicht down und ich weiß nicht, wie schnell dass du bist. Dampfwalze ist doch mein gerade weg. Aber ich mache nicht viel, ne? Ich riskiere, also ich muss riskieren. Yep, macht nicht viel. Sehr schön. Und tschüss, Rabigato. Wow, das wird aber viel gehen. Doch das gibt doch viele XPs für unsere Beetle. Alter. Ja, da ist gar nicht mal so schlecht gewesen, wa? Bieten Rabigato, sie haben's drauf, Mann. Geil. Ah, so, wenn wir so für Item. KP Plus. Kann man immer gut gebrauchen. So, liebe Zuschauer, das war dann auch schon bereits gewesen für die heutige Folge hier bei Pokémon Weiß 2 oder wie ich es so schön sage, für die 1. August-Folge, für die Jubiläumsfolge. Für alle Schweizer Zuschauer, natürlich auch für die anderen, aber halt, ja, für Schweizer ist es halt heute ein bisschen etwas Besonderes, nicht wahr? So. Jetzt wieder zurück auf Hochdeutsch. Vielen Dank fürs Zusehen und bis morgen dann, bis zur nächsten Episode. Oder übermorgen, ich weiß gar nicht, muss mal kurz gucken. Nehmen wir mal, wenn es die Freitag-Folge wäre, wäre es ein Montag, egal. Jedenfalls, ihr seht es auf dem Ablaufplan bei mir auf dem Kanal. Bis zum nächsten Mal hier bei Pokémon Weiß 2, wo es hier weitergeht auf Route 9 beim Kaufhaus etc. etc. Und dann vermute ich auch schon bereits, nächste Folge werden wir uns mal langsam sicher auf den Weg zur Arena machen. Vielleicht bereits mal offscreen noch, ja, vielleicht werde ich bereits im nächsten Part, vielleicht am Ende des nächsten Parts mal schauen, wann ich trainieren werde. Aber ich fürchte mal, ein Training wird nötig sein, bevor wir uns gegen die Drachen behaupten wollen. Die Drachen von Twin Drake City. Also dann, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.